Du, den ich so sehr brauche, aber den ich nie missbrauchen will. Du, der Du für mich notwendig bist, aber doch viel mehr als nur die Not in meinem Leben wendest. Du, ohne den ich nicht sein kann und mit dem ich nun immer sein darf. Dir möchte ich mich völlig zuwenden, um ohne jeden Vorbehalt offen und ungeschützt vor Dir zu stehen. Dir will ich nicht nur viel oder alles, sondern mich selbst schenken, der Du mich so vorbehaltlos angenommen und beschenkt hast. Dir gehöre ich zu und wünsche niemandem anders mehr zu gehören. Dich will ich erkennen und verstehen, so wie Du mich von Anfang an geliebt und besser als ich selbst verstanden hast. Dich möchte ich stets in meinen Gedanken haben und in mein ganzes Leben einbeziehen. Dich sage ich, auch wenn ich noch oft inkonsequent und schwach sein werde. Dich, Christus, brauche ich nicht nur, Dich liebe ich.